Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode F1 2016 in der F1-Karriere, wo wir ja jede Saison oder eine Saison pro Game machen. Also wir gehen jetzt in dem nächsten Game oder in der nächsten Saison ins F1 2017 und so weiter und so fort. Ich muss es nicht weiter erklären, ihr wisst ja, was ich meine. Wir sind jetzt in Österreich am Spielberg bzw. am Red Bull Ring und wir haben jetzt noch ein Update bekommen, ein Chassis-Update. Und jetzt sollte unser Auto auch wieder ein bisschen leichter sein. Und wenn wir jetzt mal in die Forschung und Entwicklung hineinschauen, sind wir jetzt vor Haas und hinter McLaren. Dort haben wir ja auch den Alonso als Rival drin. Von dem her ist es schon mal sehr gut. Red Bull Racing ist momentan das stärkste Team, lustigerweise. Mercedes ist aber, glaube ich, am besten unterwegs momentan. Ja, es ist ein enges Ding zwischen Nico Rosberg und dem Lewis Hamilton. Ja, und da kommt der Sepp. Und dann kommt mich, und dann kommt der Kimi, und dann kommt erst der Red Bull-Fahrer, nämlich der Daniel Ricciardo. Ja, wir müssen mal schauen oder überlegen, wie vielleicht gleich nochmal die Schwierigkeitsstufe ein bisschen aufnehmen. Also ein bisschen aufnehmen. Es gibt nachher, glaube ich, noch einen Meister oder so etwas, oder irgendwie Weltklasse. Jetzt spiele ich auf Expert. Und ich habe irgendwie das Gefühl, es ist doch ein bisschen zu einfach. Oder ich komme, also das Verhältnis stimmt nicht so, habe ich das Gefühl. Darum, ich glaube, es ist besser, wenn ich das vielleicht dann nochmal ein bisschen aufregle. Wir gehen jetzt aber zuerst mal ins erste Training, beziehungsweise wir sehen uns wieder im Qualifying. Das Training nehme ich ja wie immer nicht auf. Und ja, da würde ich mal sagen, legen wir los. Let's go! So, herzlich willkommen zurück zum Qualifying hier in Spielberg. Und ja, das Training ist eigentlich sehr gut gelaufen. Wir können alle Trainingsprogramme abschliessen und haben so auch die maximalen Ressourcenpunkte rausholen für die F&D-Entwicklung. Und das ganze Wochenende bleibt es eigentlich trocken. Es hat jetzt im Training 2 und im Training 3 noch geregnet. Ich bin das aber eh nicht gefahren, ich fahre immer FP1 nur. Und ja, jetzt schauen wir mal, was im Qualifying möglich ist. Aber wie gesagt, ich sehe jetzt anhand da eigentlich, wie stark dass ich wirklich bin, weil Spielberg ist eigentlich so eine Strecke, wo man sehr, sehr gut liegt. Eigentlich ist Spa nochmal ein bisschen besser, aber es ist schon eine gute Referenz. Und wenn ich jetzt hier irgendwie auf P2 oder Pol könnte fahren, ja, dann muss ich vielleicht die Schwierigkeit dann doch nochmal anpassen. Aber wir schauen jetzt mal. Wir gehen jetzt mal ins Qualifying. Ich fahre jetzt mal schon meine erste Runde und lege los. Okay, wir legen los, weil jetzt sollte ich gleich eins schiffen. Let's go. Okay. Es ist sehr viele Fehler drin. Also wir werden P4 nie halten. Ich gehe jetzt in die Box und hoffe, dass es vielleicht noch für eine trockene Runde reicht. Das wird schwierig. Schade. Das haben wir geschafft. Das fängt eben auch gerade an zu regnen. Damit, okay. Mal schauen, wo wir bleiben. Ich denke zwar, KI wird sich auch nicht mehr gross verbessern. Es ist gut möglich, dass wir P7 halten können. Mal schauen, wo wir landen jetzt. Das Qualifying ist P7. und wir können uns okay. Wo ist unser Teammate? Der ist auf P17. Rosberg, Verstappen und Daniel Ricciardo. Wir sind. Die Startaufstellung steht also fest. Jetzt es sind zwar nur 7 Zehntel schneller. Ja, ist schwierig. Also, ihr könnt mal gerne in die Kommentare reinschreiben, ob ich KI noch aufnehmen soll. Aber ich glaube es schon. Also, wir sind schon ein bisschen stark unterwegs, habe ich das Gefühl. Wir gehen mal ins Rennen. Schauen wir uns die Ergebnisse des gestrigen Qualifyings und die Startaufstellung an, bevor es losgeht. Nico Rosberg startet nach seinem ersten Platz im gestrigen Qualifying von der Pole Position. Vor Max Verstappen, der von P2 starten wird. Die restliche Startaufstellung sieht wie folgt aus. Ricciardo, Hamilton, Sebastian Vettel und Räikkönen. Ein Sauber, Perez, Alonso und Nico Hülkenberg. Gutierrez, Massa, Valtteri Bottas und Sainz Junior. Grosjean, Quert, Markus Eriksson und Pascal Wehrlein. Button und Haryanto. Jolyon Palmer und Kevin Magnussen vervollständigt die Startaufstellung. Die Lichter gehen bald aus, also schalten wir zur Strecke. So, muss ich Cam wieder einschalten, wäre noch etwas. Gut, wir schauen mal in die Rennstrategie rein. Wir sehen, wir starten mit unseren Ultrasofts, fahren aber nur 3 Runden drauf, weil sie wahrscheinlich schon relativ stark angefahren sind. Und dann gehen wir auf die harten Reifen. Das sei anscheinend die schnellste Strategie.
Muss ich ganz ehrlich sagen, weiss ich jetzt nicht, ob ich das machen soll, weil ich glaube, auf der Harten verlieren wir zu viel Zeit. Darum würde ich eher mal auf die gehen. Das sind 10 Sekunden, etwa Differenz. Könnte ich aber rausfahren, vielleicht. Wir nehmen die. Wir gehen jetzt mal das Risiko ein, wir nehmen die. Wir nehmen auch ein bisschen, ja, soll ich weniger Sprit? Ja, ich nehme mal ein bisschen weniger Sprit mit, etwa so viel. Das tut auch ein bisschen den Reifen gut. Aber wir machen es so. Weil ich glaube, auf der Harten habe ich mich nicht so wohl gefühlt. Ich glaube, so fühle ich mir zu viel Zeit. Okay, ich habe wieder vergessen, dass man da ein bisschen mehr Touren muss reinhauen muss. Für einen guten Start. Oh, da hat mich der Hülkenberg ein bisschen ausbremst gerade. Hier rechts ist, glaube ich, einer. Oh, sorry. Voll der Masse gerammt. Ups, das ist die falsche Perspektive. Irgendwo etwas an Drück gehabt. Ah, da kann ich rüber schauen. Okay, gut zu wissen. Und da kann ich da. Ah, das ist perfekt. Nice. Als ich mal einen nicht mehr habe, kann ich rüber schauen. Das bringt mir noch relativ viel, ehrlich gesagt. Also sollte ich ja eigentlich trocken bleiben. He? Boah, die sind schon schnell da vorne. Unsere Reifen sind bei 28%, okay. Ja, wir sind gleich irgendwie. Also, mein Geschmack sind wir ein Mühe schnell. KI bremst da wieder extrem früh ab. Ich meine, wenn ich die Schwierigkeitsstufe aufnehme, tut ja das Verhalten oder das Verteidigungsverhalten von der KI nicht verändern. Ah, ich frage, wo ich Damage geholt. Oder sind jetzt einfach meine Reifen gerade so kaputt gegangen? Nein. Ich möchte nicht auf Softs gehen, wirklich nicht. Ich verliere zu viel Zeit mit denen. So, links ist einer. Oh, da verbremse ich mich. Ich wollte sagen, das Verteidigungsverhalten von der KI ist ja nicht anders, wenn ich eine egal. Wenn ich eine Schwierigkeitsstufe aufgehe, ist ja... Oh mein Gott, jetzt haben wir hart verbremst. Ist das Verteidigungsverhalten nicht anders? So, jetzt habe ich es geschafft. Aber der Speed natürlich. Okay, jetzt haben wir aber da recht viel verloren. Ja, wir müssen es vielleicht fast mal einmal versuchen mit einer höheren KI-Stufe. So. Mal schauen, ob das eine gute Strategie wird sein. Losfahren! Wir sind jetzt mal letzte vorläufig. Du hast noch einen Box. Uiuiuiui. Oh Mann, wie ausgerutscht auf dem Curb. Oh, jetzt wird es schwierig. Oh, scheiße. Ich hoffe, die Nase nicht kaputt. Nein, ist nicht ganz. Boah, ich bin plötzlich gerutscht auf der Reifen. Keine Chance mehr gehabt. Die fahren irgendwie alle so langsam. Ich glaube, jetzt hat das Auto das Problem.
der KI haltet sich einfach gegenseitig auf. Ach, der Bottas. Zieh dir die Ultraweichen drauf. Wir werden so weit hinterher droppen. Scheiße. Oh Mann, okay. Oh, der Quill geht gerade aus dem Rennen und der Sebastian Vettel auch gerade. Schwer beschädigt. In einen Crash gehabt. Deutlichen Abtriebverlust. Safety Car. Okay, das Safety Car ist Okay, das Rennen ist noch nicht vorbei. Safety Car ist draußen. Wir müssen uns bei verringertem Tempo einreihen. Behalte das Delta genau. Jetzt müssen wir auf Ultras gehen. Unbedingt positiv. Oder nochmal Super Soft. Bitte komm mit der alternativen Strategie. Oh, was ist da passiert? Der Rosberg? Hä, was ist passiert? Ich muss die Wiederholung dann anschauen, was da genau abgegangen ist. What the fuck? Ich gehe auf Ultrasoft, sie riskieren es. Ui, der überholt mich einfach. Oh mein Gott, ist das knapp gewesen. Ich gehe auf Ultrasoft. Wir fahren jetzt 2 Runden, dann haben wir einen Safety Car und werden nicht so einen Tire Wear haben als normal. Come on, come on, come on, come on. Sehr gut, los. Jetzt war ich langsamer gewesen. Okay, Safety Car kommt rein. Wir haben recht viel Sprit können sparen. Wir haben jetzt 1,8 Runden. Können richtig verballern und wir sind bei etwa 8-9%. Das ist sehr gut. Also wir können jetzt ein bisschen fliegen. Hoffentlich nicht von der Strecke, aber da einfach ein bisschen. Okay, alles wieder im grünen Bereich. Zurück auf Renngeschwindigkeit. Let's go, let's go, let's go! Oh mein Gott, der Rosberg. Boah, jetzt sagt man gerade, der schert aus, der Palmer. Hülkenberg hat immer noch wahrscheinlich ein Problem. Oh, eingehängt beim Rosberg. Nein, nicht drehen, Rosberg. Nein, nein, Rosberg. Nein. Nein, Rosberg, bitte. Wieso? Wieso machst du so etwas? Der Frontflügel ist in sehr schlechter Ah, Mann. in dieser Runde hier an der Box. Alles klar. Rosberg, wieso machst du das? Wieso machst du das? Wieso steckst du das einfach zurück? Du hast schneller Auto, du hättest mich nie wieder überholen können. Oh Mann, okay, das Rennen ist jetzt gelaufen. Oh Mann. Komm auch. Ah Mann, die Rivalität ist jetzt auch wieder vorbei wahrscheinlich. Ich kann nur noch auf Fastest Lap rausgehen. Dass ich noch ein paar schnelle Sektoren machen und dort vielleicht noch Punkte holen für die Rivalität. Oh Mann, Rosberg, wieso? Das war jetzt dumm gewesen. Oh Mann. Für seine WM ist es scheiße, weil jetzt überholt ihn der Hamilton, der wird wahrscheinlich Erster sein. Jetzt haben sie recht lange gebraucht, bis sie das Urteil drauf hatten. Wollen wir recht nochmal aufpassen, das Lab. Wir sind ein bisschen schneller als der Rosberg auf seiner Fastest Lap. Ah, gab's nicht. Ah. Tut mir leid, aber es kann wohl nicht jedes Rennen nach Plan verlaufen. Ja, Rein, wir gehen in der Besprechung durch, was schiefgelaufen ist. das ist es. Es kann nicht jedes Rennen nach Plan verlaufen und das ist definitiv nicht. Also wie sehen wir Oh uns nun die Mann, es Fahrerwertung. wär so ein Lewis gutes Hamilton Rennen gewesen, glaube ich. übernimmt mit einem ausgezeichneten Ergebnis die Führung in der Aber hure Pech gehabt. Oh nein, jetzt haben die Wiederholung nicht geschaut.
wieso das der Crash war. Schade war's. Wird mich schon noch wundern, aber irgendetwas ist mit Vettel, Kvyat, Rosberg. Ich glaube, sie haben sich irgendwie gegenseitig abgeschossen oder so, keine Ahnung. Aber Rivalität sollten wir gleich, glaube ich, schaffen. Yes, okay, die haben wir geschafft. Sehr schön. Ich kriege auch einen neuen Rival über. Ja, jetzt da droppen wir auch ein bisschen ab, aber Rivalität werden wir rausholen. Sehr gut, sind wir gleich wieder auf 10. Ach, schade war's. Ja, es ist schwierig. Ich weiß auch nicht. Also, wir hätten mehr rausholen, glaube ich. Also, definitiv hätten wir mehr rausholen, aber wir haben es ein bisschen verkackt. Okay. So, ich haue, glaube ich, wieder ein neues Update rein. Und zwar würde ich sagen Luftwiderstand. Das kann uns auch ein bisschen helfen, dass wir ein bisschen schneller sind. Jetzt kommt der Silverstone das nächste Rennen. Mal schauen, was wir dort werden rausholen. In diesem Rennen. Silverstone liegt mir eigentlich auch sehr gut. Aber ja, mal schauen, was so passieren wird dort. Falls euch aber die Episode von F1 2016 in der F1-Karriere gefallen hat, dann würde es mich natürlich immer über eine Bewertung freuen. Sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und wenn ihr das Video teilen würdet. Und tschüss, sehen wir uns wieder in Silverstone. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.